Bitte werfen Sie jetzt einen Blick in die Informationskarte mit allen Sicherheitshinweisen. Sie finden diese in Ihrer Sitztasche mit der Anleitung zur Schutzhaltung, zu der Sie im Falle einer Notlandung aufgefordert werden könnten. Prägen Sie sich besonders die Lage der Notausgänge ein. Sie sind entsprechend gekennzeichnet. Leuchtstreifen im Boden zeigen Ihnen den Weg dorthin. Bitte beachten Sie, dass sich der nächstgelegene Notausgang auch hinter Ihnen befinden kann. Bei einer Evakuierung lassen Sie Ihre Gepäckstücke zurück. Das Rauchen ist an Bord nicht erlaubt. Please now have a look at the information card in the seat pocket in front of you, which explains the safety instructions. This card also includes an illustration of the safety position which you may have to adopt in the event of an emergency landing. Please take particular note of the location of the emergency exits. They are marked accordingly, and illuminated strips on the floor will guide you to these exits. Remember that your nearest exit may be located behind you. In the event of an evacuation, leave all personal belongings on board. Smoking is not permitted. Bitte stellen Sie jetzt Ihre Rückenlehne senkrecht, klappen Sie die Tische zurück und öffnen Sie die Sonnenblenden. Sie sind verpflichtet, den Hinweisschildern, Leuchtzeichen und Anweisungen der Crew Folge zu leisten. In preparation for takeoff, please now make sure that your seat back is upright, your table folded away, and your window shade raised. You are required by law to observe all signs and to follow all instructions given by the crew. Liebe Gäste, wir möchten Sie...
so lange angeschnallt, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden. Achten Sie beim Öffnen der Gepäckfächer später bitte darauf, dass keine Gegenstände auf uns fallen und überprüfen Sie nochmals Ihre Sitztasche, damit Sie nichts an Bord vergessen. Vielen Dank, dass Sie sich heute für Lufthansa entschieden haben. Wir freuen uns auf den nächsten gemeinsamen Flug und wünschen Ihnen jetzt einen schönen Abend oder eine gute Nacht, Ihren Schluss oder eine angenehme und sichere Weiterreise. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Bienvenue à Toulouse. Please keep your seatbelts fastened until we've reached our final parking position and the seatbelts have been switched on. When you open the overhead bins later on, please take care that items cannot fall out and also double check your seat pockets to make sure